Weidmannsheil, liebe Zuseherinnen und Zuseher. Die Jagd auf den Ausnahmebock geht weiter. Schnell, jetzt hört man's nicht. Ganz viel am Spitz. Auch nicht viel besser. Aber näher. Jeder aktive Jäger weiß, wie schwer es sein kann, einen alten Bock zu bejagen. Hier entscheidet nicht nur das jagdliche Geschick, sondern auch die äußerlichen Umstände wie Wetter, Wind oder unvorhergesehene oder unvermeidbare Situationen, die die Jagd entscheidend beeinflussen. Und nicht zuletzt der alte Rehbock selbst, der reich an Lebenserfahrung ist. Wie auch immer, die Jagdfreunde gaben nicht auf und so startete die nächste Birsch wie die Tage zuvor mit großen Vorhaben. Ich stelle mir jetzt vor, dass der Bock den Kleinen jetzt da über die Wiesen verspringt und dann zurückkommt. Dann nehme ich das Fieberl raus und wenn du sagst, jetzt blase ich rein. Ja. Gott, ja. Der Busch steht er. Jetzt kommt er raus. Nein, das ist der Kleine. Der Kleine. Okay. Ich glaube nicht, dass es ist. Das ist ja 100%. Okay, dann schieß. Nein. Ja, Auch nicht. Ja, das ist ja. Das ist jetzt weit. Das hat so sein sollen. Aber gut, alles da. Nein, das ist er nicht, Martin. Das ist ja nicht da. Nein. Weißt du warum? Weil der ist angeschissen. Der ist angeschissen? Ja, aber das ist der Bock, den wir vor ein paar Tagen gesehen haben. Ja. Gut, aber jetzt. Den hat er wieder schauen. Aber wir sind sicher, dass der nichts hat, ne? Nein, das ist ja, gar nichts. Boah, das ist spannend. Das ist spannend, das ist unglaublich. Stellungswechsel. Das blendet immer mehr. Der Martin hat entschieden, dass wir von da weggehen, weil ja von der Position, wo wir da jetzt am Boden sitzen, weil wir können uns gar nicht aufrichten, weil hinten die Sonne reinleuchtet und Überall Gras und falsch. überall ist Gras davor, also das ist auf den Rehbock oder auf jedes Stück Öl, nein, geht nicht. Deshalb machen wir jetzt einen Rückzug. Wir werden entweder zum Auto gehen oder wir gehen da auf dem Feld, wo die Strohballen sind, Richtung seinem Einstand und warten, ob er in den Einstand zurückkommt. Ja, das machen wir jetzt. Wir gehen gleich zum Auto, weil wir können nicht mit dem Auto reinfahren. Okay. Zu seinem Einstand, also praktisch hinter einem Einstand, und stellen uns dort jetzt noch eine Stunde hin, laut Martin. Und wenn er in einer Stunde nicht kommt, Gehen wir frühstücken und machen jetzt mal ein bisschen Schluss. der Bock ist immer gleich richtig böse, wenn man irgendwas macht. In dem Fall vorbeischießen. Aber beim ersten Mal, wie er uns mit der Geiß angerannt ist, war er quasi 1,5 Tage weg. Und jetzt laufen da, weiß Gott, wie viele Böcke herum. Und er lässt sich wieder nicht sehen. Das heißt, er gekränkt und böse. Chance, ich hab die Chance gehabt.
Danke für deine Begleitung, Das war dass du mir mich dann doch noch ruhig gestellt hast. Mit viel Einfühlungsvermögen. Und das ist, wie es ist. es ist, wie es ist, genau. Trotz aller Rückschläge wurde natürlich auch am Abend wieder auf den Rehbock gejagt. Es begann sehr vielversprechend. Das Haupt eines Jahrlings zeigte sich im Getreide. Der Bock trat auf die Wiese aus und schon wieder ein Haupt eines etwas älteren Bockes, der ebenfalls später in der Dämmerung auf die Wiese austrat. Es war ein gut veranlagter junger Bock. Vom alten Bock war jedoch bis zum Dunkelwerden nichts zu sehen. Martin, wie lange rennen wir den Rehbock jetzt nach? Naja, wir haben heute den 10.8. und wir laufen ihn seit dem 3.8. sind wir ihm auf der Spur und der Fährte. Früh und abends. Früh und abends. Wir sind hartnäckig. Okay, und heute werden wir es versuchen. Gut? Gut. Halten uns Ja, wir warten jetzt, bis die Sonne hinter dem Schachel da untergegangen ist, damit wir nicht sozusagen angeblendet darunter pirschen. Nämlich da, genau zwischen diese Schachel da, dieses da und dieses da. Nachdem die Sonne hinter dem Hügel verschwand, richteten sich die Jäger zwischen den Einständen an einem Feldrain oberhalb des Güterweges ein. Die Jäger saßen erst 10 Minuten, als zuerst eine Geiß in Richtung des Kartoffelackers zog und ein anderer Bock direkt vor einem Hochsitz austrat. Wir haben jetzt schon eine Geiß und einen Bock. Die Geiß ist ziemlich zügig in den Kartoffelacker. Und der Bock steht da drüben beim anderen Hochsitz. Ja, also 2 Anblicke haben wir schon mal. Und jetzt hoffen wir, dass er da gerade vor uns in dem Schachel drin steht. Oder wie üblich aus dem rechten Schachel dann herumzieht. Werden wir schauen, ob eine der beiden Varianten oder doch eine dritte, wie sonst auch immer. Ja, die Geiß, die da jetzt hinunter gesprungen ist, und die ist zielstrebig in die Kartoffel rein. Und das war die dunkle Geiß, die vermutlich noch nicht beschlagen ist. Aber wir werden sehen, was sich da ergibt. Da drüben, bei den Strohballen, bei den hinteren, sind auch 2 Rehe. Über der Straße. Ja? Über der Straße. Mhm. Naja, jetzt sehe ich die weißen Spitze, du hast recht, ja. Ja, warte mal, was passiert. Okay, jetzt wissen wir, wo er ist. Mhm. Und sind so klug als wie zuvor. Geht der Geiß nach, der dunklen. Hä? Er geht der dunklen Geiß nach. Ja, genau. Da liegt er nie drin. Tja. Wir könnten uns mal bis zu den Strohballen runter vorarbeiten. Was meinst denn du? Mhm. Gut, wir packen zusammen. Hä? Wir packen unsere 7 Sachen. Der Bock war mittlerweile im Kartoffelacker verschwunden. Die Chance, ihn von den Strohballen erlegen zu können, erschien durchaus realistisch. Das ist ja. Nicht über die.
Ja, das ist Zeit. Na. Soll ich schießen oder soll ich warten? Wenn du gut drauf bist und. Na, der kommt auf. Ja, aber der geht in Kartoffel abgehetzt. Ja. Und nicht viel bewegen. Warte, nicht bewegen. Steht schlecht. Tu nicht Harakiri, bitte. Bitte? Nur wenn du gut drauf bist. Ja, ja. Weil der ist ganz ruhig. Der ist ganz ruhig. Der kommt auf der anderen Seite raus. Die Apfel meinst du, nicht? Ja, der wird durchgehen. Ja, nicht. Nicht bewegen. Und jetzt richte dann bitte. Ah, Berntana, warum habe ich nicht geschossen? Robert, lass mich auf die andere gehen. Oh, wer, jetzt steht er mit dem Ding, mit den Gräser. Der Bock war weg und die Enttäuschung groß. Es hat einfach nicht gepasst. Wäre das nicht frustrierend genug, zeigte sich dann noch der andere alte Bock, jedoch zu weit und über den Güterweg. Der Jagdtag war vorbei, der Vollmond gerade aufgegangen und es kehrte die Einsicht ein, dass der Bock auch bei dieser Birsch klüger war als die Jäger. Ein neuer Tag, ein neues Glück. Diesmal wählten die Jäger einen neuen Standort. Zwischen den Einständen erachteten sie die Chance als hoch, dass der Bock in Schussdistanz vorbeiziehen würde. Sie pirschten der Wald-Wiesenkante langsam in der Dämmerung entgegen, um dort nach dem Bock Ausschau zu halten. Nachdem der junge Bock zwischen den Einständen auftauchte, war klar, dass der alte im Wald einstand oder im Kartoffelfeld bei der dunklen Geiß sein musste. Das ist der Bock. Er sagt, du, das ist der Bock. Tatsächlich, er war im Kartoffelacker bei seiner Geiß. Theoretisch perfekt, da er irgendwann sicherlich von dort heraustreten würde. Ich habe meine Kappe vergessen. Wir haben jetzt einen Rehbock, vermutlich den Rehbock, im Kartoffelacker gesehen, wo er gestern reingezogen ist. Und jetzt runter zu dem hohen Gras, wo der Martin vorbeigeschossen hat, wo der Martin
So pirschten die Jäger durch das hohe Gras, um an der Wiesenkante auf den Bock zu warten. Da ist der Bock. Das ist die einzige Chance, die wir haben jetzt. Das ist die einzige Chance. Jetzt kommt das. Das ist, ne? Jetzt zieht er noch. Das sind 30 Meter. Das ist der Junge. Es wurde alles versucht, aber erneut blieben die Jäger vorerst erfolglos. Naja, wenn die Windvorhersage genau in die Gegenrichtung steht, Gehen wir. Ja. Und da auf der Wiesen ein Bock und ein Gas. Ja, Habe ich gesehen. ja. Und wenn wir gekommen sind, ist nur das eine Stückchen schon weit vorher raufgezogen. Aber die müssen ja irgendwo sein. Und auf der Hinterseite war ein Gas mit 2 Kids. Ja. Und wenn wir hergekommen sind, war da nichts. Also vielleicht ist der Bock jetzt wieder Weißt du da wieder? in Aber du hast ja seinem dort den Bock gesehen, Ja, oder eben, sind ja. vermutet. Wenn man so viele Tage auf einen bestimmten Rehbock jagt, dann gehen irgendwann die Pläne aus. Egal wo die Jäger standen, wie verheißungsvoll sie auch platteten, jedes Mal waren es neue Umstände, dass der Bock wie ein Geist verschwand und anderswo wieder auftauchte, ohne tatsächlich erreichbar zu sein. Wir brechen jetzt ab, gell? Wir brechen ab, weil wir sind mit sehr klarem Plan hierher gekommen, haben 10-mal Wind gecheckt, in den tollen Apps, in allen Apps, sind daher gepirscht. Du spürst es in der Früh nicht. Ja? Es war quasi windstill, haben uns auf das vorgesehene Platzl, das werden wir uns gleich mal schauen, haben uns auf das vorgesehene Platzl gesetzt und sind dann sozusagen von den Rehen mehr oder minder umzingelt gewesen. Nur auf der Seite hier war plötzlich eine Unruhe und eine Gas ist sehr schnell weggezogen. Und nachdem wir vorhin ein Signal mit Bock und Geist gesehen haben, nehmen wir an, dass der Bock in die andere Richtung gesprungen ist, in unserem Wind leider, oder uns im Wind gehabt hat. Genau, und irgendwo, da ist er auf der Wiese gewesen. Und ja, irgendwo da in seinem Einstand, aber ich glaube nicht, dass er dort liegt, sondern eher unten jetzt in den Kartoffeln. Und wir brechen jetzt ab. 11. Pirsch, nicht erfolgreich. Okay. Der Martin hat gerade gemeint, wenn der andere alte Bock da jetzt steht, der ein bisschen hinten verschissen ist, dann wird er den erlegen, weil der Abschlussplan muss ja auch erfüllt werden. Und der Bock ist absolut reif. Ist halt nicht der, den er heuer entnehmen wollte. Ja, aber schauen wir mal. Er hat vorher da getrieben, habt ihr gesehen. Oder einer Geist mit 2 Kitzen hinterher. Und der Bock steht da unten.
zwischen den beiden Waldstücken. Zumindest hat er dort seinen Einstand. Ja, ist eh nicht da. So, wir machen jetzt einen Mittagsansitz, wirklich einen Ansitz auf einen Hochsitz, genau zwischen den beiden Schacheln. Und ja, vielleicht liegt er ja drinnen. Angeschissen getrieben worden. Okay. Dass der so irritiert gewesen wäre, glaube ich nicht. Obwohl die Freunde von den letzten Tagen schon ziemlich müde waren, rafften sie sich nochmals zum Mittag auf, um wieder auf den Bock zu jagen. Das ist der, den wir am Bankerl gesehen haben. Das glaubst du nicht. Nach reichlich Anblick, aber nicht das, was wir erlegen wollten, machen wir jetzt ein Ende der Mittagspirsch. Aber der Bock, der heute da, der wird vielleicht am Abend dann angegangen. Und ja, schauen wir. Wird man sehen. Psst. Ja, so liebe Leute, wir versuchen es jetzt von der anderen Seite. Die Mähdrescher sind auf der Seite, wo wir jetzt hingehen. Das heißt, wir haben eine gute Möglichkeit, dorthin zu kommen, weil es sonst so laut ist. Und der Wind sollte auch passen. Und unsere Vermutung, und ich hoffe, ich liege richtig, oder wir liegen richtig, dass der Bock aus dem Wald in die Kartoffel zieht. Das ist, glaube ich, die einzige Chance, die wir haben. Wenn er in den Kartoffeln steht, dann sollten wir das eigentlich auch von drüben sehen, also von der Seite, wo wir jetzt hingehen. Und naja, schauen wir mal. Jetzt gehen wir oberhalb von den Kartoffeln. Ist eigentlich egal. Und ja, schauen wir, ob unser Plan aufgeht. Jetzt weißt du, warum der Rehbock nicht mehr da ist. Ja, was soll man dazu sagen? Ein wahnsinnig gewordener Motorradfahrer. Ich bin selbst Motorrad gefahren und Moped und so weiter. Aber nicht um die Zeit 50 Mal über den Droscheln Acker. Ja. Man hört ihm im Hintergrund. Ich meine, ja, mehr Pech bei dem Rehbock kann man gar nicht haben. Und ja, jetzt gehen wir auf den Hochsitz, wo wir zum Mittag waren, und werden versuchen, den alten Bock, den wir auch schon einige Jahre kennen. Ich habe es jetzt nicht am Bildschirm 20 oder 21. Seitdem steht der Rehbock da.
und der ist verschissen hinten. Und ja, ich nehme an, dass wir heute den Rehbock bejagen, wenn der liebe Motorradfahrer uns nicht ein Schnippchen schlägt. Es ist eigentlich zum Kotzen, aber gut, ja. Als einzige Alternative für diesen Abend blieb also nur noch der Hochsitz. Ein wunderschöner Platz, aber nicht dort, wo wir den Ausnahmebock vermuteten. Ja, das erste Kitz nähert sich dem Hochstand. Der Motorradfahrer scheint weggefahren zu sein und wir sitzen jetzt da auf dem wunderschönen Hochstrand. Und vielleicht hat es so sein sollen, vielleicht. Ja. Schau. Komisch, das. Ich glaube, 2 Jahre schon niemand gesessen. Das ist ja nicht. Nein, das ist der mit den langen Vordelen. Das ist der mit den langen Vordelen. Der ist überall der Kerl, das raus. Na, vielleicht kommt der andere auch wieder rein. Ist nicht zu fassen, dass die. Der ist im Erdfeld, der ist da, die sind überall. Unfassbar. So, jetzt musst du das mal weggeben und musst mit die Lade ein bisschen gehen, wenn ich schnell gehen muss. Das wird ein guter Bock, ja. Ja, alle gute Weg. Das ist ein sehr braver Janik. Hat die richtige Schlangenstärke. Mit reichlich Anblick verging die Zeit wie im Flug. Vom Ausnahmebock war vorerst nichts zu sehen. Dafür erfreuten sich die Jäger aber an den jungen Zukunftsböcken, die ihnen in den nächsten Jahren, so Gott will und sie im Einstand bleiben, viel Freude bereiten werden. Gib mir das Brittel. Ja. Da kommt der nächste noch. Der Sechser, der uns gesprungen ist. Hilft dir nichts. Einiges im Ungras. Dahinter, das ist jetzt die zweite Geiß, die auf der Seite rauskommt. Ich glaube, das ist nicht schlecht. So ein Verschlussling auch. Ein Beckel, kurz vereckter Sechser. Ist groß. Ganz oben steht auch von da aus eher stark genug. Ja, ist ja Funk. Während die Jäger den Sechser beobachteten, ereignete sich das nicht mehr für möglich Gehaltene. Da ist er. Auf 300 Meter. Warte, kommt vielleicht rein. Der kommt nicht. Nein. Das. Dann wäre er schon da. Wenn er kommen wollte. Sagenhaft. Da war er also, 300 Meter entfernt. Der Ausnahmebock schien unerreichbar. Was blieb anderes übrig, als nochmals zu versuchen, den Bock heranzuplatten? Er setzt sich in Bewegung.
muss die anderen Rehe sehen. Das ich dir ja mal. Jetzt konzentriert er aufs Schießen. Was kann man? Konzentriert er jetzt auf den Bug. Ja. Er kommt schon durchs hohe Gras. Wo ist er jetzt? Im hohen Gras kommt er. Ja, ich sehe ihn schon. Was ist jetzt wieder? Egal, konzentriert ihn. Die Rehe rennen herum, das ist schon gut. Nicht so schon bitte, Silvi. Nein, so nicht weit, wenn er zumindest ein bisschen rausgegangen. Der sieht die Gäste. Der sieht die Gäste. Warte, der springt. Ruft er nicht. Weg, ruft er. Niki. Wie viel Pech kann man bei der Jagd noch haben? Die beiden Geißen waren wieder in den Wald abgesprungen und nahmen den Bock mit. Die Chancen schwanden, aber zumindest waren noch die beiden anderen Böcke auf der Wiese. Der einzige Grund, warum der Rehbock nochmals zurückkehren könnte. Die einzige Möglichkeit, den Bock doch noch zu erlegen, war Platten. Schwer genug, da sie den Lärm des Mähdreschers so gut es ging übertönen mussten. Der kommt näher. Ja, der stampft die Böcke. Ja. Konzentriert. Ja, der kommt näher. Er stampft. Wenn er Brat steht, schießt er. Der schaut schon wieder so deppert. Jetzt. Ja. Das war dann ganz klassisch. Wenn der jetzt liegt, dann mach ich eine Flasche Wein auf. Der Schwede. Ich kann mich kaum bewegen. Ja, macht's. So, liebe Freunde, die Jagd auf den vermutlich besten Bock vom Revier ist nach 1,5 Wochen zu Ende. Tag für Tag, morgen, Mittag, abends auf diesen Bock. Und jetzt haben wir ihn erlegt. Wahnsinn, Wahnsinn. Alle Höhen und Tiefen.
Es ist vollbracht, mein lieber Freund. Ja, 12. Pirsch. Jetzt nach der Demut muss man rekapitulieren. Es war die 12. Pirsch. Danke für die Begleitung und für diese professionelle Hilfeleistung da. Weil ich habe dann eigentlich schon nicht mehr die Kraft und den Mut gehabt, daran zu glauben. Und es ist Wahnsinn, es ist sicher einer der härtest erkämpften Böcke im Revier. Wir haben das schon alles auf Video gesagt, wie und wo und wann. Und jetzt ist einfach nur Zeit, mit dem Bock ein bisschen Totschlag zu halten. Ich lasse dich jetzt allein, ich hole das Auto und komme dann rüber. Ja. Gut? Werden wir uns hellen nochmal. Ja. Weidmanns Dank, Robert. Ohne dich wäre diese Jagd noch halb so schön. Das weißt du. Wir jagen seit Jahrzehnten zusammen und so einen Bock gemeinsam zu schießen, ist unglaublich. Genau. Weidmanns Dank. Weidmanns Hellen.